einerseits natürlich so interessant, aber für die Leute, die halt viel unterwegs sind, die sollen halt dann auch erkennen können, wo bin ich denn jetzt überhaupt und was für Pflanzen können an und für sich nur vorkommen. Weil wenn ich weiß oder ein paar Steine sehe, und viele Sachen hat man halt einfach schon wieder vergessen, weil man es nicht mehr braucht, so wie mit dem Sonderschwamm, den man ja lang. Und hier ist ja, muss ich mal ein Stück nehmen, so ähnlich wie man das von den Speisepölzen auch kennt. Ja, das ist der Schwamm, diese Röhren. Ja. So, und jetzt habe ich eigentlich noch mehr Zeit, um jetzt daraus wirklich ein Feuer zu machen. Also ich meine, heute ist ja so warm, trocken, heiß, da tut man sich noch... Die sind doch ein bisschen langwieriger als man denkt. So einfach Schnips. Nee, Schnipp geht jetzt das natürlich nicht, aber Sie können ja mal ein leeres Feuerzeug nehmen und dann probieren. Das geht halt immer. Aber das funktioniert so. Also ich mach's eigentlich gerne so. Aber das magst du daheim nicht, gell? Ja, warum? Nein, du musst das immer mit Frau machen, ist das bei euch anders? Oder? Und was? Da war ich nicht da. Ja, dann halten wir es halt kurz nach unten, dass es natürlich anbrennt. Und wenn man es dann nach oben halten sollte, das merkt man dann schon. Dann lass das Da war aus, ich wo? jetzt nicht da. Was haben Sie jetzt da rein? Was Ja, war das, was Sie das rein ist Hexerei. Die Hollerhexe ist nicht mehr. Oh Gott, Hilfe! Also das war halt jetzt einmal der Holzstaub, der glühende.